Um Adressdaten zu selektieren, bietet das Filter-Feature vielfältige Möglichkeiten an. Filter werden dazu zentral im Menü unter Adressen und Filter angelegt und gepflegt. Sie können wählen, ob Sie Filter für eine bessere Übersicht in Verzeichnissen anlegen und strukturieren wollen, oder ob Sie Filter direkt auf der Top-Ebene anlegen möchten. Für ein neues Verzeichnis wählen Sie im Floating-Action-Button die Aktion Ordner erstellen aus, bestimmen Sie die Ebene des neuen Ordners und vergeben Sie einen Namen. Einen neuen Filter legen Sie ebenfalls über den Floating-Action-Button an, indem Sie dort die Option Filter erstellen wählen. Im nächsten Schritt vergeben Sie dann einen Namen und können den Ordner bestimmen, in dem der Filter angelegt werden soll. Für die eigentlichen Filterbedingungen wählen Sie dann im Dropdown mit der Beschriftung Block aus, was die Basis für Ihren Filter sein soll. Hier können Sie neben der Filterung auf Personendaten auch Zugehörigkeiten zu Zielgruppen, generellen Reaktionsdaten im Mandanten oder Reaktionsdaten aus einem gezielten Creative auswählen. Haben Sie sich für eine Kategorie entschieden, wählen Sie diese per Klick aus und klicken Sie anschließend auf das Plus-Icon. Nun bestimmen Sie durch Auswahl eines Felds, hier am Beispiel der E-Mail-Adresse, worauf mit welchem Wert gefiltert werden soll. Je nach Auswahl in den vorherigen Dropdowns werden Ihnen dann passende Vergleichsoperatoren angeboten. Den Wert können Sie direkt oder mit Hilfe von Wildcards eintragen. Mit Klick auf das Häkchen speichern Sie die Filterbedingung, welche Ihnen dann auch noch einmal als Fließtext angezeigt wird. Möchten Sie weitere Bedingungen im Filter kombinieren, können Sie entweder über den beschriebenen Weg weitere einfügen oder Sie arbeiten mit der Kopierfunktion. Einzelne Bedingungen können via Klick auf die Buttons mit End oder Or verknüpft werden. Auch Klammern und somit verschachtelte Bedingungen können erstellt werden. Klicken Sie dazu einfach zuerst auf das Plus-Icon und führen Sie danach erst die beschriebenen Schritte zum Erstellen eines Filters aus. Um Ergebnisse direkt in den Filtereinstellungen zu testen, können Sie rechts im Bereich Auszählung eine bestehende Zielgruppe auswählen und den Filter darauf anwenden. Nach Durchführung der Filterung und Berechnung der Selektion wird Ihnen dann das Ergebnis nach Filterberechnung angezeigt. Sie haben dann ebenfalls die Möglichkeit, sich diese Menge für die spätere Verwendung abzulegen. Klicken Sie dafür einfach auf den Button als Zielgruppe speichern und vergeben Sie einen Namen für die Zielgruppe. Mit einem Klick auf OK speichern Sie den Filter ab und können diesen dann sowohl für Zielgruppen als auch in Kampagnen zur Filterung nutzen. Für eine spätere Bearbeitung des Filters kann dieser jederzeit hier im Menü aufgerufen werden.